soll auch Prominenz von Funk und Fernsehen herkommen. Stell dir mal vor, wir sehen da heute Abend jemand. Ja, mei, das kann schon sein, gell? In der Eingangshalle, da hängt ein Foto vom Waldemar Hartmann und eins vom Karl Moik. Du, und der Thomas Gottschalk, der soll hier schon mal eine Fischvergiftung gehabt haben. Toll. Hast du deine Kamera dabei? Ja, ja. Batterien drin? Ja, freilich. Oh, Spatzel, da ist grad der Hinterfinger reinkommen. Was? Der Hansi? Der Hansi Hinterfinger? Ja. Na. Psst, nicht hinschauen. Du, der kommt pfeilgrad auf uns zu. Auf uns? Na, ehrlich? Na, kommt er? Ich bin schon ganz nervös. Grüß Gott, schöne Dame. Oh Gott, ich mein, grüß Gott. Grüß Gott. Ja, geht's euch gut, ja? Is alles recht? Schmeckt's euch? Ja, wenn's Ihnen recht wär, Herr Hinterfinger, würden wir Sie gerne fragen wollen, ob wir vielleicht eventuell ein Foto mit Ihnen machen. Ja, ja, herrlich. Übrigens, ja, ich kann euch alles auf der Karte empfehlen, gell? Die Wirtsleute sind extrem gute Freunde von mir, gell? Ja. Probiert's den Kaiserschmarrn, gell? Also, kleiner Tipp vom Hansi. Danke, Hinterfinger. Ja, darfst ruhig Hansi zu mir sagen, Dirndl. Danke, Hansi. Ja, danke, Hansi. Ich muss jetzt leider weiter, gell? Also, eine erotische Massage vom Hansi Hinterfinger macht 45 Euro. Steht dann einfach auf der Rechnung. Also, Foto!